Es gibt endlich wieder mehr Sonnenschein. Das haben wir dem Hochdruckgebiet Fridolin zu verdanken. Das verjagt sozusagen die Regenwolken allmählich aus Deutschland. Hier und da ist es noch lange grau und nass. Komplett trocken kommen wir am Freitag nicht durch den Tag. Das besonders im Nordosten von Deutschland. Da haben wir noch Ausläufer von diesem Tiefdruckgebiet hier über der Ostsee. Aber von Südwesten, da macht sich eben das Hochdruckgebiet immer mehr bemerkbar. Und hier starten wir auch am Morgen sonnig. Besonders vom Schwarzwald bis zu den Alpen gibt es nur wenige Wolken, ansonsten häufig grau, hier und da auch noch ein bisschen Nebel und besonders im Norden immer mal wieder ein bisschen Regen. Ähnlich sieht es dann auch am Vormittag aus. Gerade hier von der Ostsee bis nach Berlin-Brandenburg viele graue Wolken inklusive Regen. Im Südwesten setzt sich immer mehr die Sonne durch und wir sehen hier, wie es eben zwischen Hamburg und Berlin häufiger nass ist. Das Ganze verabschiedet sich dann aber am Nachmittag zunehmend. Also auch im Norden gibt es zumindest ein paar Wolkenlücken. Regenschauer sind aber dennoch mit dabei. Im Süden ist es dagegen freundlich bei nur wenigen Wolken. Da kommen wir auf verbreitet 8 bis 10 Stunden Sonnenschein. Auch sonst sehen wir die Sonne zumindest ein bisschen häufiger. Auf 3 bis 4 Sonnenstunden kommt man eigentlich überall. Und die Temperaturen steigen wieder landesweit an. Wir schaffen jetzt schon häufiger die Sommermarke von 25 Grad. Das besonders in der gesamten Südwesthälfte, in München, aber auch entlang des Rheins im Rhein-Main-Gebiet. Da haben wir häufig die 25 Grad. An der unteren Donau und Richtung Freiburg sind sogar bis zu 26 Grad drin. Also hier kann man noch mal Sommerwetter genießen und auch am Abend gibt es noch mal viel Freundliches am Himmel zu sehen. Wenige Wolken, Sonnenschein, nur im Nordosten noch ein paar wenige Regenschauer. Und die Temperaturen auch in den Abendstunden recht angenehm. Meist bleiben wir über der 20-Grad-Marke. Also angenehmes Sommerwetter zum Genießen, das auch noch am Samstag. Verbreitet viel Sonnenschein bei bis zu 30 Grad, bevor die Hitze mit kräftigen Gewittern wieder verbannt wird.